Altwich ist eine Straße in London, sie liegt im Osten der City of Westminster. Beschreibung Altwich weist annähernd die Form eines Halbkreises auf und ist an beiden Enden mit der Straße Strand verbunden. Auf halbem Weg trifft von Norden her der Kingsway auf Altwich. Entlang der Straße stehen zahlreiche markante Gebäude. Dazu gehören Hotel One Altwich, Hotel Waldorf-Hilton, India House, Australia House, Altwich Theatre, Novello Theatre, Busch House, Television House, London School of Economics and Political Science. Die nahegelegene ehemalige U-Bahn-Station Altwich befindet sich an der Kreuzung von Strand und Surry Street. Geschichte Der Name Altwich stammt aus dem altenglischen IHLD und WIC, was alte Handelsstadt oder alter Marktplatz bedeutet. Die früheste urkundliche Erwähnung von Aldewich erfolgte im Jahr 1211. Im 7. Jahrhundert existierte an diesem Standort ein angelsächsisches Dorf und Handelszentrum namens Lundnitzsch. Ungefähr anderthalb Kilometer westlich der Ruinen des römischen Londinium. Als die Stadt Lundenburg sich wieder innerhalb der römischen Stadtmauern verlagerte, erhielt die alte Siedlung Lundnitzsch die Bezeichnung Altwich. Die heutige Straße entstand im Jahr 1905 als Folge eines Stadtteilsanierungsprojekts. Der London County Council ließ den heruntergekommenen Stadtteil abreißen und die zahlreichen engen Straßen wurden durch die neuen Hauptverkehrsachsen Altwich und Kingsway ersetzt. Von 1906 bis 1952 verlief unter dem westlichen Teil von Altwich der Kingsway Straßenbahntunnel.